Und hier kommt die riesige Lilly und stolpert über einen Berg. Hups! Nicht lachen, Papa. Klein sein ist total blöd. Oh, Mann und Maus. Und ich bin super klein. Aber mein süßer Mäuserich, jeder ist nun mal, wie er ist. Alles ist in Ordnung, egal ob man groß, klein, dick, dünn, rot oder grün ist. Eine Stupsnase oder niedliche rosa Ohren hat oder kitzlig ist. Es ist doch prima, dass jeder irgendwie anders ist. Findest du nicht? Nein! Hä? Bin ich schon gewachsen? Nein, ja leider nicht. Mann, oh Maus. Warte! So! Das schwere Buch wird mich bestimmt in die Länge ziehen. Bin ich größer geworden? Hat es geklappt? Mal sehen! Oh, Mann, oh Maus. Ich bin immer noch so klein. Aber vielleicht sind meine Arme ja länger. Nein, sind sie leider nicht. Ich wäre ja so gern größer. Ich habe eine Idee. Los, Teddy in Papas Werkstatt. Ich binortex, innych著 mich.